Ich hasse es, wenn sie im ÖV telefonieren. Gut, wenn ich selber muss, pressiert, ja, das ist ja. Was hast du gesagt? Ich verstehe dich nicht, das hure Cobra-Tram ist so laut. Was? Nein, ich verstehe kein Wort. Ich bin, ja, jetzt in 2 Minuten ich bin jetzt am Hubertus. Hey, ja, warte, ich sehe dich. Wenn ich muss, dann pressiert es. Aber wenn andere tun, was, der ist gestorben. Die Tag hat im Intercity einen telefoniert. Was, der ist gestorben? Habe ich nicht gesehen, ist drei Abteile weiter vorne gehockt. Aber der Name, manchmal, wenn du so einen hörst, bist du bald froh, musst du nicht auch noch schauen. Gestorben ist er, ja noch. Eine Lautstärke, ja, hat er am Handy geredet. Das Wichtigste ist jetzt die Todesanzeige und so weiter. So ein bisschen der Chef markiert. Schreibt der Verwaltungsrat, bedauert sehr, bla bla und so weiter. Du kannst sicher sein, je intimer ein Gespräch, dass die Leute bägen, so eine Senior-Weisheit auf irgendetwas. Dem Verblichen ein Ehrbares. Hörst du mich eben, ein Ehrbares, nicht der gehustet. Auch mal Zigarrenraucher. Sich mit ganzer Kraft für die Firma eingesetzt, bla bla und so weiter. Wieder gehustet. Aber auch im Husten fast gekotzt. Geld, der Witwe, ein paar Blümchen mit einem Kärtchen und so weiter. Wir kommen in ein Tunnel. Verdeckeln mal, hörst du mich? Ja, Tagi NZZ. Und von wo ist er? In der Schweiz. Ja, dann halt noch die Luzerner Zeitung und so weiter. Jetzt langsam sein Bild vor mir. So ein bisschen speckiges Gesicht, rote Äderli an der Nase, Schnauz. Der Anzug viel zu eng und schwitzt. Verdeckeln mal, hörst du mich? Ja, ist gleich, was kostet. Gottes Name, gell? Dann wird es einen Moment lang feierlich still, fast eine Art Grabesruhe. Und das ist gut, wir sind nämlich im Ruhewagen St. Gallen Genf. Aber kurz darauf baut er schon wieder in sein blödes Handy. Heinz, Heinz, hast du schon vernommen? Hörst du mich, Heinz? Dammi nochmal. Endlich. Der Säckel ist endlich gestorben.